katalog nummer 40 das zweite tragende rind am heutigen tag sie ist eine der lingotochter aus einer 87 punkte andy night und dann kommt keine geringere als die bekannte schaukuh bbh annika was eine kombination von vätern und kuhfamilien goldchip darling und edward annika ein pedigree lot number 40 the second pregnant heifer in this option she is a dalingo from a 87 point undy night and then none other than bwh annika bwh annika aus der züchtergemeinschaft wille bollhorst callas und mehlbau what a pedigree goldchip darling and edward annika in one star